Find es nice, dass es wie GLP macht. Das gibt ein gutes Feeling. Wer hat das Ah, geschrieben? alles klar. Der Tonto. Wer ist? Ah, der Donto. Ja, der Die wo immer- Lieblingsabonne. Donto, an dieser Stelle Grüße an dich. Sali, schaut das Video von Siru bitte und Ja, sonst kommentiert bin ich schon ein bisschen enttäuscht. Alter, jetzt wird es schon wieder Tag. Hallo zusammen und herzlich willkommen wieder zurück zu Minecraft Jaro. Sali! Mit dem Sebu von den Fizers, aber leider ohne Sebu Magischer von den Geist. Fizer. Ja. Ja, ich gehe drauf. Nein, Siru. Mach seriös zu Ende, bitte. Du bist jetzt der. Ja, ich kann natürlich noch nicht Der, abgeholt. was Okay, einer ist nachgekommen und ist wieder raus. Alles klar. Es ist blöd, dass man nicht sieht, wenn das die 10 Sekunden durch sind. Einmal rechts sieht man es. Das sieht man nicht. Rechts, ah ja, rechts siehst du es. Aber jetzt kann ich gleich schon, es sind nur 5 Sekunden im Fall. Also probiert ordnet. Dings. Es sind nur 5 Sekunden. Was mache ich zum schlauesten, Sebu? Ich würde sagen, du musst einfach noch Eisen haben. Alter, Ich hab so baue viel- einfach, ich farme jetzt einfach, oder? Ich würde einfach ganz gemütlich farmen. Und Weil hier einfach kommt niemand nicht sprinten. Ja, nein. Nicht entsneaken, während man es mit dem Lava baut. Doch, das ist eine gute Idee, habe ich gehört. Koordinaten. Mache ich 13. Gehen wir hier runter. Ja. Redstone haben wir da. Wir hätten uns nie Jetzt so verlieren. Das war viel zu gross gewesen. Warte, ich schmelze jetzt. Oh. Alter, das ist alles voll Lavasees. Hä? Aber die Frage ist, gehst du immer noch auf Verzauberungen oder nicht mehr? Nein, nicht. Gehst du einfach nur noch Full Iron, ein Dia-Schwert, so viel Dias wie möglich und dann gehst du in die Mitte. Ja, voll, das ist auch der Plan. Oder was hast du vor? Das ist der Plan. Das ist der Plan. Und vielleicht noch ein paar gehen snipen, je nachdem, weil es sind schon viele Koordinaten offengelegt. Ja. Ich habe jetzt noch gar nicht nachgeschaut, wo das sie etwa sind. Alter. Werkbank. Jetzt Mark ruft an. Nice. Merci, ich bin voll in Aufnahme. Jetzt bin ich rausgeflogen. Was, bist du aus der Ausnahme rausgeflogen? Nein, nicht aus der. Einfach Hurti rausgetappt. Ich schreibe ihm Hurti. Ja, schreib, kannst du mir Hurti schreiben? Ja. Ja! Eben, wir müssen auch noch unser Publikum erhalten. Wie sieht's aus? Was bist du am machen? Du Sebu, es kommt noch sein, also ich bin jetzt gerade ein bisschen am Lavasee entlang auf Höhe 11, am Rand entlang am Buddeln, aber extrem gut sieht es noch, sieht's noch nicht aus. Ich würde einfach eben unbedingt an der Hölle entlang zuerst wirklich schauen, bin, wo die Die Höhlen sind eben alle zu hoch, das ist der Scheissdreck. Aha, eben. Ja, nein, voll. das ist gut. Dann machst du am besten Strip Mine und dann machst du ganz gemütlich, tust Öfen aufstellen, tust dein Eisen braten, ganz gemütlich. Du ja, 100 Viel Folgen Eisen? Zeit, gell? Eisen habe ich Ja, eben. ein halbes Deck. Ein halbes Deck. Wie viel Eisen brauche ich für Full Ja, ich Iron? glaube. Also 9, nein, 8, 7 und 4 und 5. Das sind. Ja, jetzt voll nicht. Ja, das sind alles. PC Freak ist dem Spiel beigetreten. Spielt auch mit, weißt du das? PC-Spiel? PC Freak heisst der. Ja. Ist der ganz alleine? Was? Nein, schon. Ja, das hat er geschrieben. Sorry, hat er geschrieben. Das ist ihm nicht so. Ah, kein Problem, Alles. scheißegal. Wir sind ja hier unter Kollegen. Ah, jetzt bin ich schon wieder zu weit rauf. Die Höhlen gehen alle hoch. Das ist scheisse. Also laut meiner Rechnung hättest du 24. Die ich Bräuchtest brauche. du für ein Full Iron. Ja, dann tue ich hier heute eine kleine Base machen und ich habe fast keine Kohle. Ich habe fast keine Kohle. Das ist der Scheissdreck. Ja, Ja. Ich habe viele tot genommen. Jetzt geht's. Vorher konnte ich nicht ziehen, dass es... Vorher hat es ja verdammt rumgepackt. Schon, Mhm. jetzt geht's wieder. Ja, ich nicht können, Ah. weißt du, so mehrere Dings ziehen, dass es gerade automatisch. Weißt du, was ich meine, aber nicht? Dass ich nicht 7 Öfen habe mit dem Stack. Aha, so. Das wollte ich machen, eigentlich. Okay. Ja. Du bist mir ein Bär, du. Du bist mir ein Bär. Ein Bär, der jetzt der Full Island ist, ist doch auch nicht schlecht. Ja. Bärenmanni halt. Du sonst Geld du regst einfach alle, wirst zum Bärbär. Nein, ja, wer. Wer kennt ihn nicht? Der Werbär. Weißt du, wenn jetzt du noch drauf wärst, Ja, dann könnte man dir jetzt der Werbär zeigen. Ja, ich weiss. Zeig mir doch eine Aufnahme. Ich kann ihn nicht zeigen, weil die Kamera geht da hoch. Oh. Ah ja, stimmt. Ach, Siru. Ich will so irgendwie die zuhören, jetzt bin ich ja neidisch, wenn du dabei bist. Wir Aber können irgendwie gut bin ich froh, tauschen dass sonst im Fall. Wir können gut tauschen. Das merkt niemand, du tust kommentieren in Gamen. Ja. Nein, aber weißt du, es ist schon noch lustig. Ich habe es ja gefunden auf dem Kanal vom Flix. Der Kanal ist in der Beschreibung. Ja. Und dann hast du gesagt, ja komm, wir machen mit und ich spiele das Handy und du bist gestorben. Es liegt also alles am Flix. Siru, es heisst Flachs, nicht Flix. Flachs, was machst du? Dass ich gestorben bin? Ja. Ich glaube schon. Vielleicht freuen sich ein paar, dass ich gestorben bin, dass wieder Leben kommt. Vielleicht hassen mich ein Ich hab paar, vorher gesehen, du weil hast schon wieder Leben kommt. Du hast auf dein Video ein Dislike. Auf dem Varo? Ja. Oh nö. Ah nö! Du hast im Fall das falsche Mikrofon ausgewählt, aber ist nicht so schlimm. Warte, ich kann noch duschen. Nein, das ist schon gut. Ich bin schon full Iron jetzt. Weißt du, Nein. ich muss jetzt nur die Hälfte Dings machen, oder? So, jetzt wäre ich wieder auf dem ominösen geilen Mikrofon. Es hat 44 Aufwertungen. Ja, es geht hure ab. Hä? Mach ich mal ein paar Spitzachsten. Und ich kriege jetzt mega gut. Ja, ich habe jetzt so gesehen gehabt. Ja, jetzt gehe ich einfach. Oh, das sind wir da für Creeper. Creep. Das war's. Oh, fuck, shit! Aber es hat mir nicht mal ein Herz abgezogen. Geht es hier alles nur hoch? Das ist ja richtig blöd. Ja, geht's einfach irgendwie runter wieder. Ja. Ich nehme einfach das Zeug mit und gehe wieder runter. Scheissegal. Essen habe ich einfach nicht mehr so viel. Das ist ein kleines Problem. Und was hast du mit Sprinten und so? Ja, klar, aber Wie viel Essen hast du denn? Ja, ein Hühnchen. Ein Hier Hühnchen? muss ich eigentlich schon hoch. Hä? Ja. Auf Aber du bist verrottetes jetzt Full Iron, Fleisch. hast du es? Ja, hab ich. Ja, du geh hoch. Ja, geh ich hoch. Oh, der hat mir einen Herdöpfel gedroppt. Nice. Er hat einen Herdöpfel gedroppt? Ja, Das der wäre Zombie. jetzt Survival. Survival. Und die Pflanzen spawnen einfach an. Scheisse. Einen kleinen Herdöpfelbaum machen und jeder weiss, die wachsen an einem Baum. Ah ja, weißt du, was du musst du mehr machen? Du bist schon beim Spawn irgendwo #Fitzbär herschreiben, würde ich sagen. Das ist cool. Ja, was soll ich jetzt machen? Einfach mal rauf Essen holen und dann etwa dann mal irgendwo runter. Ja, das wäre noch gut. Wie viele Minuten hast du? 7. Das längt dann auf rauf sicher. Ja. Eben, nachher einfach, oder, weil ja, ich habe jetzt nicht das Gefühl, dass die jemand schon sniped. Wenn Nein, ich glaube es auch nicht. Ich glaube es nicht. Allgemein, wir sind gleich ein bisschen weit weg vom Spawn. Also ja, es geht. Aber schon ziemlich weit weg vom Spawn. Das stimmt. Ja, sie. Ja, jetzt wäre auch die nächste Folge ein bisschen weniger aufwendig. Ja. Vom Schnitt her, aber das ist ja nicht so schlimm. Ich baue mich straight gegen auf, das ist richtig dumm. Hä? Eigentlich. Nein, ich glaube, es ist Lava. Ja, stimmt auch wieder. Bin ich schon oben? Ist oben? Ja, bin oben. Ha, das Licht. Ist Nacht oder Tag? Nacht. Würde ich noch ein paar Dinge Sluffy. Vielleicht bekomme ich noch einen Bogen. Ich habe sogar eigentlich genug drin für einen Bogen. Ja. Ja, voll. Jetzt laufe ich richtig dort her, das ist aber nicht schlecht. Also ich schaue, dass ich ein bisschen irgendwelche Viecher finde. Aber da oben ist einfach das Problem, die Chunks, die nicht laden, vermutlich. Aber ich sehe wirklich sehr, sehr wenig Tiere. Das ist schon krass. Ja, ich glaube eben, weil, oder, es ist ja es ist einfach so ein bisschen, wenn der Chunk nicht geladen ist, spawnen die gar nicht. Denkst du, ist das so? Oder weisst du es sogar? Das ist es so, ja. Aber allgemein wenig Mobs, ausser Chunk, der ganze. Ja, aber Creeper spawnen halt immer. Es hat hure viel Creeper sogar. Ja, das ist extrem. So. Ich wäre lieber durch einen Creeper gestorben, ganz im Ernst, was eine scheiß Aktion mit der Lava. Hey ja, vergessen wir jetzt das für die Folge. Jetzt schauen wir, dass Siru das Ganze rockt. Würde ich sagen. Oder etwa nicht. Wieso hat sie keine Tiere? Nur Mobs. Ich bin ja schon wieder halb leer, fast echt nichts mehr zu essen. Es ist einfach dumm, jedes Monster, jedes Skelett, das mich jetzt trifft, der legt die drum herum. Ja. Aber ja, der lässt wieder sein, gell? Mit Ja, klar, aber ich muss ja gleich mal durch irgendwie. Also. Das stimmt schon, da musst du aufpassen. Ja, aber findest du gar nichts? Nein, überhaupt kein Tier. Nie. Ich finde es nice, dass wir GLP machen. Das gibt ein gutes Feeling. Wer hat das geschrieben? Ah, alles klar. Der Tonto. Wer ist. Ah, der Donto. Ja, der Dein Lieblingsabonne. Donto, an dieser Stelle Grüße an dich. Sally, schau das Video von Siru bitte und Ja, sonst bin kommentiere ich schon ein bisschen enttäuscht. Alter, jetzt wird es schon wieder Tag, das ist gut, aber ich finde einfach kein zu essen. Ich laufe einfach random durch die Map Ja. und finde nichts. Hä? Gar nicht. Nein, nichts. Noch nicht mal ein Huhn oder ein Küngeli. Keine Küngeli. Nichts. Ja. Nur Skelett und... Eine Nacht gibt es ja auch Tiere, oder? Bin ich dumm? Ich kann nicht mehr sprinten. Oh nein. Dort ist ein Sau. Wirklich? Dort ist ein Sau. Hast du gar nicht? Ja. Sorry. Ja, töten! Essen! Und Zuckerrohr, ich nehme es gleich mit. Ja, Zuckerrohr hat ja 8 verbrannt. Hey, nein. Ich stelle jetzt gleich schnell offen auf im Fall. Es rendiert nämlich schon fast für so. Es hat meistens noch mehr Säure, so. #Fitzbär. So gut. Jetzt kann man nur noch #Bär machen. Ja, #Gefitzter Bär oder irgendwie so. Oh nö. So habe ich. Oder dann hat es Säure. Geil, mein Essensproblem ist vielleicht weg. Oh. Edgar, Edgar, leck, leck. Oh, noch mehr Säure. Oh, ja. Verrissen. Ich Oh. muss zuerst noch kochen. 2 Minuten werde ich gekickt. Oh. Ja. 2 Minuten? Ja, immer noch 2 Minuten. Die Zeit geht ja nicht durch, so alleine. Weißt du, was gut ist? Jetzt muss ich nicht mehr schauen, wo du her bist. Oh, der 11 Steaks, wie geil. Ficken. Darf man das sagen? Ja. Was? Ficken? Nein, das darf man nicht sagen. Also, du musst jedes einzelne Ficken jetzt piepsen. Nein, sag's nicht, sag's nicht! Herdöpfelsalat. Piep. Piep, sag's. Nein, mach's nicht. Nein. Das ist wieder. Ey, ja. Wie viel ist das noch? Jetzt habe ich schon Das ist doch 17 das Problem Steaks. 17 Steaks, das nicht mehr so ein. Oh ja, gibt's mir. Oh ja. Dann kann ich dann auf Dias. Nee, aber weißt du was? Ich kann die nächste Folge, die du aufnimmst, kann ich sonst zu dir kommen. Kannst du machen. Schreib jetzt einen Kommentar, wenn ich Sirus soll beleidigen. Das sehen wir dann noch gar nicht. Du, dann ist es glaub ich schon doppelt. Ja. Weil die Folge kommt ja. Jetzt heute haben wir die erste aufgenommen. Zweite. Ist der Sebu gestorben? Vielleicht. Schauen zuerst seine Folge, ob er gestorben ist. Ist er auch wirklich gestorben? Also, ich brätle schnell noch das Fleisch, das ich habe. Mann. Du hast so mehr verdient mit deinen PvP-Skills. Ja, genau, PvP-Skills. Ich glaube eben, ich habe zwar keine Videos von den anderen geschaut, aber es könnte eben sein, dass die auch noch etwas können. Ja, wenn ich nervös bin, kann ich nichts mehr. Das ist vier. Ja. Ja, klar. Und vor allem Dings. Mit dem Bogen, mit der Infinity bin ich gut, aber. Okay. Ja, aber du bist schon sonst, also wenn du dich konzentrierst, bist du recht was dir, glaube ich. Ich bin ein Bär. Yeah. Nein, ah ja, stimmt. Oh! Ich mache dein erste Fanart. Kannst du bitte das Fanart machen? Ich mache das Fanart mit dir, Bär. Ich komme immer noch nicht klar auf den Tod. Oh, ich bin gekickt worden, Digga, alles nicht dürfen. Nice. Nein. Oh, klar. Ja, als ob jemand daher kommt. Oder? Ja. Das stimmt. Und vor allem eben, ich nehme es ja morgen auf. Morgen Nachmittag, dann die nächste Folge. Ja. Das war es mit Varo von dieser Folge. Wir sehen uns morgen wieder und merci, dass ihr gleich noch alle habt zugeschaut. Ade, ciao zusammen. Ciao, ciao! Schaut bei Sebu von den Fitzers vorbei.